Mehr Fragen und weiter gehabt in Elysium, dem Spiel mit Brechstange, die übrigens schon ihre eigenen Gefühle entdeckte. Ich hätte doch mit der Brechstange einmal auf die dummen Stiefel hauen sollen, mal zu gucken, was passiert. So, du untersuchst den Gürtel. Welchen Gürtel von der Hose, die er noch anhat? The hangman's knot is pulled tight by the weight of the corpse below. Dieser Yellow, Gürtel. hard-edged polyester cuts into his neck. Above, a sliding buckle ties the belt to the branch. Na gut, das ist eine Ladungssicherungsdingsbumsgurt, das wussten wir This schon. is a steel-reinforced cargo lashing belt. Big brother of the regular cargo belt. It's used for tying cargo under 6-rotor airships. Warte, wird das benutzt, Frachten oder Luftschiffe mit 6 Rotoren zu befestigen? Okay, Erkenntnis 1, es gibt in dieser Welt Luftschiffe und anscheinend Erkenntnis 2, sie werden regelmäßig benutzt. Gut zu wissen. Fragen Sie mich nicht, woher ich das weiß, aber das ist ein Spanngurt, der zum Lufttransport von Frachten verwendet wird. Airlifting. I thought it was used on lorries for strapping cargo to them. Ich dachte, das wäre bei Loster benutzt, um Ladung festzuhalten. Anscheinend ist das die verstärkte Ausführung für Lufttransport. Das sagt mir mein Gehirn. The local harbor uses 6 rotors to shuffle containers around. I get the sense they use whatever was on hand, without paying much attention to not incriminating themselves. Ich hätte erstmal sagen sollen, ich habe keine Ahnung, was eigentlich ein Luftschiff ist. Das hätte ich vielleicht von Kitsuragi noch eine Antwort erhalten. Naja, gut. Aber sie haben irgendwas genommen, was halt gerade zur Hand lag. Na gut. Dann haben wir also die Hafenarbeit am Verdacht. Die wollen sicher gehen, dass er auch da oben bleibt. Der Gurt ist mit Stahlfäden verstärkt. Wie haben die ihn da überhaupt hochbekommen? Das ist in der Tat eine gute Frage, ne? Obwohl, das ist ein Spanngurt, ne? A noose is one of those things that's easier to use one way around. Er zeigt euch die Schnalle, die den Gurt in den Ast bindet. Sind sie an der Kinderleiter hochgeklettert? That ladder can't carry a grown man. I didn't see any splintering either, did you? I think they lassoed the branch, then pulled on the belt to close the buckle. Er macht eine Zielbewegung. Also sie sind nicht hochgekrabbelt, sondern was anderes machen. Aber wir sind gelevelt. Wir könnten Enzyklopädie noch weiter leveln, ne? Aber bis jetzt hab ja die Konzeptbildung und visuelles Kalkül immer viel gebracht, ne? Und Logik. Aber wahrscheinlich, vielleicht sollte ich eher in Sachen... Warum habe ich denn eigentlich nur einen Ausdauer? Achso, weil ich Schaden genommen habe. Oh. Schick die Schläger an, lass dich nicht, dass die Welt dich umbringt. Schmerzensgrenze? Habe ich wirklich nur einen Skillpunkt? Wahrscheinlich, oder? Tja. Zwielicht. Lass den Körper die Kontrolle übernehmen. Droh den Leuten. Also es spricht wirklich viel dafür, einen Stärke Zwielicht-Run zu machen. Also alles so Konstitution und Motorik zu machen. Intellekt und Psyche voll niedrig. Ich nehme mal nicht an, ich kann einfach Psyche im Ganzen erhöhen. Nee. Innenleben. Bonus aus Gegenständen. Autorität ist gerade bei 1. Bonus auf Gedanken. Bonus aus Gegenständen. Oha. Korpsgeist. Suggestion. Verzücke Mann und Frau. Ziehe die Fäden. Willensverweis zusammen. Halt deine Moral hoch. Also Suggestion war bis jetzt irgendwie recht. Beherrschung. Richte deinen Rücken. Behalte dein Pokerface. Gewandtheit. -2 aus Gegenständen. Motorik Grundwert 3. Also sehr schön. Wahrnehmung. Sie riechen alles. Verpasse keine Details. Ich weiß nicht, was es bringt, Enzyklopädie noch weiter zu steigern. Nein, das wäre Wahnsinn, das zu machen. Wir steigern mal die Wahrnehmung. Ich glaube, Wahrnehmung ist eine gute Sache, die man leveln kann. Warum auch immer ich das tue. Could be. The shape of the branch supports the theory. Die Form des Astes spricht dafür. Tja, die wollen sicher, dass er da oben bleibt. Der Gurt ist mit Stahlfäden verstärkt. Wahnsinn ist der beste Sinn. Oh ja. I was afraid it would be. Thin steel wiring, parallel strands. This makes getting him down more problematic than I had assumed. Das macht ihn schwierig, ihn runterzukriegen. Ich meine, das ist ein Frachtgurt. Was hat er denn erwartet, dass es der ist? Also haben wir Hafenarbeiter in Verdacht. The brief suggested as much. Politically motivated by the ongoing strike. Did you not get a briefing? Ich habe in der Tat keine Zusammenfassung erhalten. Oder vielleicht habe ich das, aber ich habe alles vergessen. Meine Vergangenheit wurde vollständig ausgelöscht. Nichts ist geblieben. Weder meine Mutter noch die Liebe meines Lebens. Und erst recht keine Zusammenfassung. Okay. You should ask me for one the first moment we get. Sobald wir einen Moment Zeit haben, nach einer zu fragen. Du weichst zurück und betrachtest die The Leiche. cadaver hangs from the cargo belt. Limbs limp and torso covered in tattoos. Aber hat er mir nicht schon eine Zusammenfassung gegeben? Habe ich danach echt noch nicht gefragt? Du suchst die Tätowierung? An intricate web of blue lines stretches across the torso, from the right shoulder to the solar plexus. Each time they intersect, a small white star is formed in their crossing. Hundreds of fading asterisks riddle his skin. Their concentration is highest around his heart.
Linien, die sich um mein Herz sammeln. Das ist bestimmt irgendein Zeichen für irgendwas. Ich hoffe, Kitsuragi hat Ahnung, weil ich habe nämlich keine. His corpse is marked by stars. Seine Leiche ist von Sternen gezeichnet. Danke, liebes Innennehmen. Das ist sehr poetisch, aber was? Alcohol and heartbreak. Danke, liebes Innennehmen. Alkohol und Herzschmerz. Ist das die Karte des Nachthimmels? Ist das ein mikroelektrisches System? I have only a cursive knowledge of the science of cybernetics. I would not know if it were. But it's not quite complex enough, is it? Also wir leben in einer Welt, in der es Kybernetik gibt. Gut zu wissen. Das Technologielevel dieser Welt ist immer noch so ein bisschen unbekannt, sage ich mal. Weil auf der einen Seite hast du halt irgendwie nicht so richtig viel und auf der anderen hast du halt irgendwie Kybernetik. Wir wissen, dass es irgendwelche hochstabilen Polyesterfäden gibt und das ist... Aber gut, und der Typ drinnen, Oligarch, ist das aus, als hätte er so eine Art Smartphone, ne? Wir sehen hier doch was. I agree. Plötzlich erklingt ein hohes Geräusch, als der Lieutenant den Reißverschluss seiner orangen Jacke öffnet. He wears a wide leather belt around his waist and a gun holster under his arm. Er trägt einen breiten Ledergürtel und ein Holz unter den Armen. He takes a thin piece of milled aluminium from his coat pocket and pulls it open. Sounds like a sword being unsheathed. A small lens appears. Some sort of camera. Er hat eine Kamera in der Hand. Was ist das? A Triggered Sunshine Mini. Eine Triggered Sunshine Mini. Triggered is the world's leading manufacturer of intercommunication devices, primarily projectors. The camera before you looks familiar somehow. Die Kamera, die er hat, kommt mir bekannt vor. Ich meine, das ist irgendwie relativ klar, dass er eine Kamera war. Der ist schließlich ein guter Ermittler, nicht wie wir, der das Ding schon lange hätte verkauft haben. Aber vor allem Projektoren? Was ist mit Projektoren gemeint, wenn das eine Kommunikationsgeräte sind? So hohle Projektoren oder tatsächlich so an die Wand Bild werfen? Shit, Kuno! What the fuck is that? Ah, auch andere Leute wissen nicht, was das Ding An ist. instant color camera. Er holt zwei Blitzblichbirnen mit Metallkappen hervor und klemmt sie an der für vorgesehene Haltung an der Seite des Apparats. Dort funkelt ein dünner Schlitz. Eine Sofortbildkamera, also das scheint nichts Standardmäßiges zu sein. I have only 2 ampoules, so nobody move. I don't want to waste one. Jetzt werden wir mal alle stehen. Ich habe nur noch 2 Blitzlichtbirnen, ich will keine verschwenden. Also das ist, also er hat irgendwie eine Art von Kameratechnik, aber die ist hart durch die Anzahl an Blitzlichtbirnen. Also das sind so Einweg-Blitzlichtbirnen. Oh, gab's das nicht? Das hat eine historische Grundlage, oder? Diese Eimer verwenden Lichtbirnen? A sound, a shrill flash, followed by the breaking of a small ampoule of glass. You see streams of color pour onto the thick, glossy piece of paper, rolling out. Triggered Moment, non-flammable. Ein Geräusch, ein schriller Blitz, gefolgt von Zersplittern einer gläsernen Birnchen. Du siehst, wie sich Farbe auf den dicken, glänzenden Papier ergießt, das herausrollt. In case we need it. Sagte der Lieutenant und schüttelt das Papier, um es kalten Wind trocknen zu lassen. Darauf seine 1:1 Kopie der tätowierten Brust des Toten zu sehen. Cooler Apparat. Wofür brauchen wir das Foto? Naja, wahrscheinlich, weil die Dinger wahrscheinlich nicht mehr so gut zu sehen sind. Aber das Ding ist... Also wir haben Kybernetik, aber auf der anderen Seite ist das die beste Kameratechnik, die wir haben. Eine Instax Mini. Toll. Yes. It is pretty cool, isn't it? Ach guck mal, er schiebt die Kamera wieder zu und packt sie in seinen Gürtel weg. Also ich glaube, er liebt Technik, der gute Kitsuragi, ne? Also ich meine, er war ja vorhin noch ein bisschen stolz auf das Ding, wo er es rausgeholt hat. It contains insight to the victim's person. By his build, I'd say this was a man of physical violence. The story he wanted his body to tell was important to him. It is his letter. To us. Someone should decipher it. We'll need to show it around. Wir müssen das vielen Leuten zeigen. Es ist natürlich auch interessant, dass er jetzt so ein künstlerisches... Dafür, dass er keine innere Stimme hat, hat er jetzt schon ganz schön die Poesie hier springen lassen. Das ist ein Brief an uns. Kann ich es haben? Ich möchte mir das später nochmal anschauen, ohne den Leichengeruch. Sure. Just don't lose it. Er gibt dir das eingerollte Stück Fotopapier. Es ist kaum größer als eine Zigarettenschachtel. The glossy-eyed corpse looks by, his mouth mute and his skin as colorful as the chemical rainbow on the photo paper, teeming with opportunistic organisms. Opportunistische Organismen, so. Du siehst ihm in die Augen. Ob man davon nicht gleich wieder mächtig schlecht wird? Ich meine, so verwesene Augen von jemandem, der erwürgt wurde? Die können nicht gut sein, oder? His eyes are milky white and blind to the world, protruding comically from their sockets. There is no one home, just subaquatic terrors there. Der Wasserhorror. Dark brown hair grows on his head. His face is ready to explode from the organic processes inside. The death's head grin has passed. What remains is an unrecognizable mess.
Unausdruckslose Masse. Ich kann mein Innenleben fragen, wer der Tote ist. The corpse is dead silent. You have no idea why you just said that. 58%, verdammt! Who is he? He is male, 40 to 50, with an athletic build. Das kann ich sogar noch machen. Aber da habe ich schon so viel Innenleben. The corpse looks right through you as you distance yourself from its stench. Eyes like a shark. Du kneifst die Augen zusammen und gehst einen Schritt zurück. As you narrow your eyes, the monster before you blurs into a violent mess of green and pink. Und? This is a trick. You've done it before. Pink is where the blood settled in the first hours post-mortem. You can use it to see if the corpse has been tampered with. Does his position at the time of death match the discoloration? Wir erinnern uns wieder an unsere guten alten Polizisten. Also wir treten ein Stück zurück, um zu sehen, ob es der pinke Bereich, wo er am Anfang war, sich verändert hat. Aber es ist ja alles unten, also hat er sich nicht bewegt. Only the lower extremities are pink with a dash of blue. His fatted hands, thighs, and his neck, just above the noose. The rest of the corpse appears dark green in the cold spring air. Seine Gesichter und seine Augen sind pink, die Oberschenkel sind braun. Der pinke ist der Bereich, in dem sich das Blut in den ersten Stunden nach dem Tod gesammelt hat. I see it. His neck too. The lividity goes right up his chin. We have good, well-pronounced discoloration here. Er rückt seine Brille zurück. The monster comes back into focus, an explosion of color, coursing with dark marbled veins. His stomach appears pregnant with something. Black liquid streams down his thigh and onto his boot. Black Liquid, ja, super. So, what do you think? Ich glaube, dass er tot ist. Ich glaube, dass er nach den Toten in aufrechter Lage war. Seine Hände, Füße und Hals sind verfärbt. Du wächst die Nase, da kommt etwas aus mir raus. Er ist übrigens zurück. Sehen Sie die Prellung? Naja, ich glaube, dass er nach den Toten in aufrechter Lage war. Ja gut, also ich meine, er hängt hier, ne? Agreed. Especially on the neck. The belt acted like a tourniquet, keeping the blood in his head. The hypostasis supports a hanging. Oh, wir haben Hinweise, dass er erhängt wurde. Das ist ja ein Ding. Ja, sieht man nach Lynchmord aus. Könnte es trotzdem sein, dass er nach seinem Tod bewegt wurde? There's always a chance. We should check for ligament marks on his neck to see if they're in tune with the belt. We'll have to get him down first. Er ist überzeugt. Sehen Sie die Prellung? I do. Most of them are post-mortem. Maybe even all of them. The delinquents have made our jobs harder with their little sport. Diese jugendlichen Straftäter. Der gute Kim ist aber nicht gut zu reden auf alle Dings, ne? Stop talking in riddles, Coinslot. Dafür, dass das ein Rätsel ist, hat das ganz gut verstanden, wer hier gemeint It ist. means you fucked him up good, Kuno. Fucked him up brutal like. Das ist ihn voll brutal fertig gemacht. Da kommt was denn hier raus? A pool of blood and feces has eaten into the frozen mud below the man's feet. Purge liquid is dripping into it, drop by drop. Das ist schön, ich meine, die Grafik gibt das nicht her, aber die Beschreibung ist außerordentlich grafisch. The victim appears to have contained no more than half a kilogram of digestion at the time of death. Und Kitsuragi stellt vor fest, naja, er hatte ungefähr ein halbes Kilo an Mageninhalt. Das ist ja The schön. fuck he's saying? Was sagt er da? Talking about shit. Was? Die Schwuchteln reden über Scheiße? Ja, da haben wir ja Glück. Vielleicht ist er kurz vor seinem Tod auf die Toilette gegangen? Ja, du drehst dich um und schreist, aber ich kann ausrasten. Da haben wir ja Glück. Vielleicht war er kurz vor seinem Tod auf der Toilette. Oder hat sich vorher eingeschissen? Maybe. Eigentlich will er nicht zu lange darüber nachdenken. Ich glaube, dass er tot ist. I agree. Der stimmt His zu. personality is no longer a part of the world. Danke, liebe Konzeptbildung. Totally dead. Absolut tot. Die Welt beherbergt seine Persönlichkeit in ihrer ursprünglichen Gestalt nicht mehr. Das war einmal so und ist vor 7 Tagen zu Ende gegangen. Nein, du solltest es besser nicht sein. Zu bedeutungsschwer. Absolut. Der Bursche hat den letzten Gang getan. Ma, Mause, tot. Was bedeutet eigentlich tot? That sounds about right, yes. Diesem Werk niveauvoller Konzeptbildung stimmt der nickend zu. Nachdem er sich durch den Kopf hat gehen lassen, sagt der Lieutenant, das kann man so sagen. Ja. Du weichst zurück in Schnapsglock. But there is no breath to catch. Only the cadaver filling the air and your nostrils. He slowly rotates before you, Dreht sich decomposing. langsam vor meine Augen. Ja, wie kommen wir jetzt runter? Ich habe doch die Schere mitgenommen, oder Are you nicht? sure we finished the preliminary examination of the cadaver? We might miss some of these things once he's done. Er hält inne, um nachzudenken, geht dann seine Notizen durch. Du gehst einen Schritt zurück und siehst noch mal so genau hin. Ich habe da eigentlich schon alles gemacht, oder? The cadaver slowly twists on the cargo belt, his torso covered in tattoos and extremities blotched pink and blue. Ja, wir haben alles gemacht. Holen wir ihn noch runter.
The steel-reinforced belt presents a unique challenge. I brought chain cutters, but I don't see a good angle of approach to the belt. Wir brauchen also eine Leiter, würde ich sagen, ne? Oder können wir von da oben rüber? Das sieht nach Athletik aus. Athletik habe ich He nicht. doesn't actually think the challenge is unique. He thinks it's frustrating, annoying, and harder than he thought. Er findet nicht, dass die Herausforderung interessant ist, sondern einfach nur nervig. Ja, ich stimme zu. The cadaver is a good 1.2 meters up. Neither one of us can reach the belt without assistance. And even if we do, there's the question of cutting the airship strength material. Wir könnten den Ast absägen. Das wäre tatsächlich leichter, ne, den scheiß Ast abzusäbeln. Das müsste anstrengend. Machen wir einfach nichts. Vielleicht können wir ihn herunterschießen. Das ist ein stahlverstärkter Gurt. Das wird, glaube ich, eher nichts. Vielleicht können wir am Hafen Hilfe auftreiben. Ja, das ist eine super Idee. Das sollten wir auf jeden Fall tun. Wie gehen die Ideen aus? Schauen wir uns noch einmal an. Tja. Ast? Climb up there and saw the branch? Ja, hochklettern ist halt das Problem. Gibt es hier keine Leiter in dieser Welt? Na gut, könnte gefährlich There sein. has to be a less risky way. With less falling down of trees. Mit weniger vom Baum fallen. Kann das jemand anders machen? Someone else? You mean like the police? Ja, die Polizei wäre super What was dafür. that about processing, then? Weren't they supposed to take care of the boots? Ja, genau, Why rufen wir die don't they Polizei. Können die Jungs aus der Kriminaltechnik sich nicht darum kümmern? Da haben sie auch wieder recht. Ich meine, jemand, der im Rang unter einem Detektiv steht. Ja, die Jungs aus der Kriminaltechnik. No. Warum nicht? Think of the boys from processing as murderers. Only instead of people, they murder crime scenes. Processing is a wrecking crew. They know how to commission off items and how to work the incinerator in the morgue. Die Jungs aus der Kriminaltechnik sind Mörder. Sie ermorden Tatorte. Ach, schön. I know it's hard, but I assure you, the others won't come to help us. And we have a growing sanitary concern here. We need to get him down, fast. Tja, vielleicht können wir am Hafen I Hilfe was really auftreiben. hoping we wouldn't. The Union appeared to be suspect in this case. It seems like a dangerous route to go down. Ja, das erscheint mir auch sehr I gefährlich. would really prefer if there was another way. These people might have an agenda. Was können wir denn sonst noch tun? Du entscheidest dich für diesen Weg. Einen Moment noch, wir überlegen uns noch was anderes. Du lässt dir erst die anderen Möglichkeiten durch den Kopf But gehen. what other options? The corpse twists on the belt, like chicken on a skewer. Tja, machen wir einfach nichts. We are not getting him down already. Not getting him down is a task that's already accomplished. Sadly, it's not our job to keep him up there, but to get him down. Tja. Wie kriegen wir ihn runter? Ich meine, runterschießen? Ich meine, wir könnten natürlich trotzdem den Kopf abplatzen lassen, aber dann verschwinden leider die Beweise. Ich will eigentlich nicht den Kopf abreißen. How do you plan to get him down then? With social sensibility? Are you going to educate him down? Educate him down. Ah ja, die Vorzüge des Runterkommens. Ja, irgendwie das Zwielicht ist anscheinend eine super nette Stimme, die immer wieder eingreift. Vielleicht können wir ihn auch runterschießen, wie auch immer das funktionieren soll. Yeah! Bang bang time, pig! Shoot his head off! Jetzt wird sie geballert, Bullenschweine, knallt mir die Rübe weg. Dann könnt ihr einfach an den Stiefeln ziehen. How? Wie? Where the buckle ties the rope to the branch. That's a good spot to aim. Ah, danke, Liebeswiese. Du zeigst uns die Stall, da wo der schnell den Gürtel zusammenhält. Where? Ah, yes, I see. If the shot hits that, there might be a chance to release the belt. Es gibt vielleicht eine Chance. Yeah, now we're talking. Entertain a Kuno with some shit. Ob gleich die Kugel abhaltende Kuno tötet? They'll miss! The pigs will miss Kuno! Schießen Sie, Lieutenant, was soll schon passieren? Das Ding prallt ab und querschlägert rum. Wissen Sie was? Lassen Sie es lieber bleiben. Da kommt nicht so, warten Sie, lassen Sie mich mal. Warte mal, bin ich gut in sowas? Was ist denn das? Das ist wahrscheinlich Hand-Augen-Koordination, oder? Ja, nee, das, ja, schießen Sie, Lieutenant. Was soll schon I'll passieren? blow his head off. Ich denke ja so auf die Schnalle schießen, nicht auf die da. Take it! Take the shot! Yeah, take the shot. Kuno wants some of that shit. Kuno ist den Scheiß. Silence. With his elbow sharp, the lieutenant unzips his jacket and produces a lightweight firearm. He drops a paper cartridge in the barrel, separates the scouring stick, and gives the cartridge 5 tucks. Papierpatronen? That's a Kiel A9090 Armistice, mass-produced muzzleloader, ascetic, frugal, one of the most common firearms in the world. Das ist schön, dass die Enzyklopädie immer sagt, in der Welt, ne? Vor allem das Ding heißt Armistice. Ist das nicht eigentlich ein Waffenstillstand?
Oder, ja, Amities. Egal. He then steps back and assumes the fellow's desk position, taking aim. The corner of his eye twitches. His finger is on the trigger. Ballern Sie den Hurensohn da runter. Ganz ruhig, Partner. He's gonna fucking miss! The chick's voice is drowned in a shrill blast that echoes off the walls of the surrounding tenements. A cloud of smoke slowly parts in the air as the lieutenant steps back and says, God damn it. Verdammt nochmal. he feels bad about it. About his eyes mostly. Just having bad eyesight. Probably from a young age. Whatever you do, do not console him. Ich denke, er hat eine Brille. Fucking idiot! Mookaba asshole! Kuno could have hit it easy, but then Kuno's not fucking handicapped, is he? Was mal vor, es tröste ihn nicht. Schaut mal, kriegen Sie Ihren Scheiß zusammen? Vielleicht sollten Sie es einfach nochmal versuchen? No, we are lucky as it is. We didn't break anything, and the victim remains uncompromised. Er lässt den Blick schweifen, vor allem hinauf zu den umliegenden Fenstern. Any more mistakes could put us in an unfortunate position with the locals. We have eyes on us. I didn't do us any favors with that. Schaut mal, kriegen Sie Ihren Scheiß zusammen? Ja, das funktioniert, glaube ich, in diesem Fall nicht. Na gut, und jetzt? I have to say, it's beginning to look unlikely we can get him down without assistance. Das ist ja super.